Hier in Sakhir ist es fast 18 Uhr und das heißt, es ist fast an der Zeit für den Großen Preis von Bahrain. Und das ist die Startaufstellung für das heutige Rennen. Das Wetter sollte erst einmal trocken bleiben. Wenn sich die Vorhersage ändert, sagen wir dir Bescheid. Das bringt uns auf P4. Du bist auf P4 vorgefahren. Okay, wir sind jetzt in Runde 3. Das DRS wurde aktiviert. Pass auf, im nächsten Streckenabschnitt gab es einen Unfall. Keine Überholmanöver, solange du gelbe Flaggen siehst. Okay, alles wieder im grünen Bereich. Zurück auf Renngeschwindigkeit. Von hier aus sehen deine Reifen noch astrein aus. Sag Bescheid, falls sie zu sehr nachlassen. Massa verliert 1 Sekunde pro Runde auf dich. Hamilton verliert Runde um Runde etwas an Vorsprung. Wir haben Benzinüberschuss für etwa eine zusätzliche Runde. Damit kannst du nicht ewig mit Mischung 3 fahren, aber für kurze Zeit sollte es dir möglich sein, etwas mehr aufzudrehen. Massa verliert 1 Sekunde pro Runde auf dich. zwei Runden bis zum nächsten Boxenstopp. Wir ziehen dir die Options auf. Du holst auf Rosberg auf, etwa 3 Zehntel pro Runde. Hamilton führt das Feld an. Du merkst mittlerweile wahrscheinlich deutlich, dass die Reifen abgenutzt sind. Du kannst es noch ein bisschen darauf ankommen lassen, aber lange werden sie nicht mehr durchhalten. Boxenstopp. Losfahren, losfahren! Gib jetzt Gas, die Reifen sollten schließlich ein bisschen warm werden. Der Wagen vor dir ist reingekommen, um Options aufziehen zu lassen. Vordermann fährt jetzt auf Options. sind schneller als der Wagen vor dir. Deine Chance, ihn zu überholen, stehen am besten in Sektor 1. Damit bist du auf P2, auf dem zweiten Platz. Hamilton ist vor dir. Überhol ihn. Die Reifen sind zu heiß. Mach mal ein paar Kurven langsam. Wir müssen sie abkühlen. Pass auf, dass du mit diesen Reifen nicht in Schwierigkeiten gerätst. Sie nutzen sich allmählich ab. Eine Weile sollte es aber noch gehen. Okay, noch zwei Runden bis zum Boxenstopp-Fenster. Für den nächsten Stint bekommst du Primes. Er hat dich im Visier. Sei vorsichtig mit deinen Reifen. Sie zeigen jetzt deutliche Abnutzungserscheinungen. Du wirst bald Probleme bekommen. Rosberg führt. Wir stehen parat. Komm diese Runde rein. Geh sanfter mit deinen Bremsen um, sie überhitzen gerade. Wenn du so weitermachst, könntest du Probleme kriegen. Los, raus mit dir. Wir müssen an der Ausfahrt auf Renntempo sein. Grüne Flagge, grüne Flagge, das Rennen geht weiter. Ricciardo auf dem Weg an die Box. Ricciardo an der Box. Rosberg hat Primes aufziehen lassen. Primes bei Rosberg. noch eine Weile durchhalten. Sei nur vorsichtig in den schnellen Kurven. Du holst pro Runde 1 Sekunde auf Rosberg auf. Rosberg ist der Nächste, nur 5 Sekunden vor dir. Bottas hat Probleme, dir zu folgen. Er verliert jede Runde 1 Sekunde auf dich. 1 Sekunde pro Runde. Achtung, deine Bremsen werden zu heiß. Schone sie oder sie bereiten dir bald Probleme. Du holst pro Runde 1 Sekunde auf Rosberg auf. Rosberg führt das Feld an. auf. Sauber gemacht. Gute Arbeit. Rosberg verliert jede Runde ein wenig Zeit gegen dich.